Liebe Frau Flut, ich bitte euch, dämpft jedes weitere Mitleid. Soll anders euer Kummer über meinen gestrigen Unfall nicht mir wieder Kummer machen. Wollet freundlichst bedenken, alles Leid hielt ich gern für euch aus. Ach, Sir John, ihr seid ein so guter Mensch. Ihr müsst mir trotzdem sagen, ob ihr wollt oder nicht, womit ich euren Schrecken wieder gut machen kann. Indem ihr mir bestätigt, dass wir vor eurem Mann ganz sicher sind. Wie in Abrahams Schoß. Oh. Er ist mit seinen Freunden auf die Vogelbeize gegangen. Prächtig, prächtig. Dieser schöne Vogelbeizhaufen. Sieh an, wer hätte gedacht, dass dieser lächerliche Haufen noch meinem Glück Pate stehen würde. Wie meint ihr das, Sir John? Ich meinte, dass mich just diese Vogelbeize auf den rechten Ton bringt. Komm her, mein süßes Täubchen. Frau Gevatterin Flut! Alle Teufel. Ruhig, es ist nur meine Nachbarin, Frau Reich. Geht inzwischen hinter diese Tapete. Wir werden gleich wieder unter uns sein. Um Himmels Willen, Frau Gevatterin, ihr habt doch nicht wieder den dicken Ritter bei euch. Wieso? Euer Mann hat wieder seinen Raptus. Was schwätzt ihr da? Er weiß von der Geschichte mit dem Korb und wer darin war. Er weiß. Mein Gott, was tue ich da? Er ist drüben bei uns und tobt. Irgendjemand muss ihm eingeblasen haben. Sir John sei wieder bei euch. Jedenfalls hat er die ganze Gesellschaft von der Jagd abgehalten und will mit ihr wieder das Haus durchsuchen. Aber sagt, ist der Ritter wirklich... Hinter der Tapete steckt er. Dann seid ihr alle beide des Todes. Ich Unglücklicher. So ratet doch. Wollen wir ihn wieder in den Korb stecken? Nein, nein, ich will nicht wieder in den Korb. Ich verlasse das Haus und zwar sofort. Unmöglich! Er würde euch in der Tür begegnen und umbringen. Die Nachbarin hat recht. Wenn ihr als Sir John hinausgeht, Sir John, so seid ihr Sir John die längste Zeit gewesen. Da hilft nur eins. Wir müssen euch verkleiden. Oh je, woher einen passenden Weiberrock nehmen? Bei der Figur. Liebste, beste Engel, mir ist alles gleich. Denkt euch nur irgendetwas aus, aber ich bitte euch, denkt schnell. Besser ein ordentlicher Schrecken als ein neues Unglück. Ja, da fällt mir ein. Was? Die Muhme meiner Magd, die dicke Frau aus Brentford, hat einen Rock hier. Wie schön! Der könnte passen. Dass ich auch daran nicht gedacht habe. Sie ist genauso dick wie er. Folgt mir, Sir John. Geschwind, geschwind. Sekunden sind nun Ja, Stunden ja, wert. eilen wir, liebste Frau Reich. Die Reihe der Verwunderung ist an mir. Wer konnte meinem Mann nur verraten, dass der Junker hier ist? Oh, ich bringe es schon heraus. Wer auch immer meinen Mann mir zum Spott, zum Toben bringen wollte, Frau Flut wird solche Tobsucht auszunutzen wissen. Nur ruhig Blut, nur ruhig Blut. Ja, so muss es gehen. Die dicke Frau aus Brentford ist so verrufen, dass sie von meinem Mann Hausverbot erhielt, obschon er sie gar nicht kennt. Also wird er jede Person in ihren Kleidern, wenn man ihm nur bedeutet, es steckt in der Tat die dicke alte Hexe drin, mehr als tapfer aus dem Hause prügeln. Oh, armer Sir John, recht bedacht dürfte dieses Abenteuer noch schmerzhafter für euch ausgehen als... Doch still, da schleicht der Eifersüchtige schon herbei. So, jetzt hätt ich ihn gefangen. In der Falle steckt er schon. Gestern ist er mir entgangen. Heute, Aber Mann! heute kommt er nicht davon. Oh, heute kommt er nicht davon. Hast schon wieder deine Grillen? Heute, Fängt der Lärm von vorne an? heute, Hör doch auf, um Gottes Willen, toller, eifersüchtiger Mann! jetzt will ich doch einmal sehen. Keinen Schritt los geschehen, das Durchstöbern leid ich nicht. Das sagst du mir ins Gesicht, das sagst du mir ins Gesicht. 100
alles kann. Wie die Eifersucht in Warte nur, du falsche Schlange. doch so gut verwirrt Schon gut. kann. Höre meine Rache Oh, zu deiner Rache schwur, loch ich nur, Lache nur, loch ich nur, lache nur. loch ich nur. Es tobt in mir schon lange. Warte nur, lache nur. Oh, warte nur, lache nur. Falsche, warte nur, Schlange, lache nur. Oh, falsche Schlange, jetzt hören das so eine falsche Schlange, lache nur. Oh, schön, die kommen grad gelegen. Halt, ihr Schurken, bleibet stehen! Diesen Korb werd ich besehen. Stell ihn auf die Erde nieder. Warum wirst du so verlegen? Ich? Schickst wohl auf die Bleiche wieder. Ei, freilich. Ha, ein sauberes Zeug! Ha, ein sauberes Zeug! Fahrt! Fahrt! Ich wasch es dir sogleich! Na, was steht denn ihr noch da? Maulaffen! Ja, so. Ja, so. Die Tür hab ich verschlossen. Marsch, hinaus mit euch! Jetzt! Jetzt! Will ich deinen saubern Junker ein wenig auf die Bleiche schicken? Ja, ich will ihn machen. Heraus, heraus, du Schuft! Heraus, heraus, du Schuft, du Schuft! Der tolle Mann. Heraus, heraus, Der tolle Mann. du Schuft, heraus! Wie er nur sowas glauben kann. Ich weiß, es steckt darin. Du Narr. Es steckt Du Narr. darin. Es steckt darin. Der tolle Mann. Hat deinen ganzen Stunde steckt verretten. Auf allen hin, hin, hin. Ganz recht, stoß zu und verdreh ihn zur ewigen Ruhe. Und dennoch weiß ich sicherlich, der dicke Kerl stand gestern drinnen. Hier ist er jetzt. Wo ist er? Sprich! Ich bitte dich, Weib, bring mich nicht von Sinnen. Ich find ihn doch, die böse Pflicht, das ganze Haus geht nicht kaputt. Ich bin eine Frau, ich will es nicht. Ich bin eine Frau, ich will es nicht. Warte nur! Du sollst sehen, was ein Mann, der gereizt ist, alles kann. Wie die Eifersucht in Warte nur!